Willkommen und hallo zu Folge Nummer 16 von The Forest mit dem Castle. Guten, wo ist er? Hallo? Soll die alleine? Hallo! Guten Morgen! Und somit herzlich willkommen auch zu einer neuen Aufnahmesession. Gut mal für den Zirpo am Anfang habe ich noch mal ein paar Mal den Stein auf, obwohl es mein Inventar voll ist. Ich sage es noch einmal, Zirpo, das hat nichts mit Lost zu tun, das ist einfach, weil du beim Umlaufen immer wieder spammst. Es könnte ja sein, dass man etwas aufnimmt, dabei, was man noch nicht hat. So etwas essen. Ja, willst du raus oder soll ich Ja, rein? komm, komm, Ladies first. Ah, danke. Dann nehmen wir da mal so ein schönes Beinchen halt zum Essen. Ja, was haben wir so für einen Plan eigentlich? Ich denke mal, vielleicht noch ein bisschen mehr Fallen bauen. Ein paar Fallen bauen und dann würde ich sagen, Vogel, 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 Vogel. Noch in einer Höhle dann. Jetzt habe ich wieder aus dem Game rausgetappt. Warum? Jetzt sind wir noch die Beere. Ja. Warum passiert das? Keine Ahnung. Also ich weiß nicht, wie du das schaffst. Keine Ahnung, ich habe einfach geklickt und dann bin ich aus dem Game raus. Oh, das ist schade einer. Jetzt schon wieder. Oh, bin ich verschrocken, ey, wegen dem Typ, Mann. Das sind zwei. Ah, dort fehlen noch Baumstämme. Vier. Mal schauen, ob er mich angreift. Ah, er greift mich gar nicht an. Glaube ich. Ah, er haut ab. Nein, und dann würde ich sagen, gleich mal eben mal in die Hölle hinein, ein bisschen erkunden, was es da so, was es gibt. Wir brauchen mal ein bisschen andere Waffen und Material, habe ich das Gefühl. Oh! Oh! Ich hab angegriffen. Blöde Idee gewesen. Aua! Nein, ich tappe wieder aus dem Game! Scheiße, was soll das? Oh, ich hab Fall ausgelöst. Ja, da kommt Alfin. Er ist fast tot. Der mag nicht, der hat schon mit viel drin. Ey, ey, ey. Kleiner Fisch. Du die Falle gerade wieder stellen da. Ja, eben weitere Fallen bauen, wobei, wie viel haben wir da? Drei Fallen, kann das sein? Ja, das denkt er. Da haben wir noch etwas zum Bauen schnell. Ich muss schnell baden, dass das Blut wieder weg ist da. So. Genau, schnell einen Baum um. Ja, tun wir schnell kurz die Wand dort noch fertig bauen. Ich würde sagen. Ich glaub, ein Baum längt, oder? Ja, du, ich tue den auch mal fällen, weil Holz können wir ja immer brauchen, gell? Hey, und dann mal so eine anständige Axt wäre geil. Ja, eben für da müssten wir dann eben in die Höhle rein halt gehen und alles. Oh, wo ist der? Ah, der kommt da. Ja, er kommt bei mir da. Hör mal auf schreien, du scheiß Viech. Wie viele Zähne die verlieren, ey. Der hat ja gar keine Zähne mehr drin. So. Wo hat jetzt der Baum gefällt? Scheiße. Baum? Scheiße. Mal schnell schauen, da haben wir ja noch Hasen fallen, hä? Aber die sind immer noch leer. Ja, hure Hasen züchten, wenn der, komm mal. Ja, ich glaube, da sind wir einfach am falschen Ort für zum Hasen. Mensch. Ja. Aber wir haben letztes Mal vorne beim Lager so viele Hasen gesehen. Ja, eben, vielleicht ist es vorne besser. Ja, vielleicht sollte man dort eine aufstellen. Nicht auffallen. Nicht auffallen. Gut, wir haben Schaden ausgegeben. Yep, ist. Also, ja, wir tun jetzt mal schnell hier den Schutzwall fertig bauen. Jetzt habe ich vorher einen Baum gefällt und weiss nicht, wo der Sieg umgekehrt ist. Ah, da säckelt ja auch noch ein Hase. Ja. Mal schauen, vielleicht können sie gleich plötzlich. Ah, da ist er. Vielleicht können sie gleich plötzlich in die Falle rein. Hoffen wir's. Mal, ich mag wieder im Säckeln. Lauf in die Falle. Nö. So. So. Legen wir das da rein. So, da la. Ah, du hast. Okay. Jetzt haben wir da eigentlich. Also schutzwalltechnisch ist es ja. C muss drücken. Schutzwalltechnisch ist es ja eigentlich nicht schlecht, hä? Ich würde sagen. Schnell kurz schauen. Du kannst im Fall Shortcards oder beziehungsweise nicht Shortcards, wie sagen wir denn, Hotkeys für das Zeug zum Auswählen. Also weißt du, wo du Taschen auf dem Eis hast und so, musst du im Fall den Rucksack auswählen, in die Mitte legen. Und dann nachher musst du einfach zum Beispiel den Pfeilbogen nehmen. Und das drücken, also da kommt jetzt Zahnrädchen, das drücken und dann kannst du dann das antippen, was du willst ersetzen. Weil der Rucksack sollte eigentlich da das darstellen, so auf Tastenbelegung 1 bis 4. Mitte legen und dann. Zum Beispiel der Pfeilbogen, wenn du den willst, auf dem 2 haben oder so. Musst du den auch dazulegen. Dann nehmen wir das Holz noch mit da. Sonst haben wir ja nichts mehr, wo wir gerade bauen tun, hä? Und dann auf Kombinieren. Genau, Ah, ja. Genau, und dann kannst du auswählen, 1, 2, 3 oder 4. Da, wo du willst. Und dann ist gut. Ah, meine Rüstung ist weg jetzt. Scheiße. Nice, okay. Mal noch da auf das 3. Das sind so komische Bäume da. Ja, etwas anderes Schlaues habe ich noch gar nicht. Ja, also ich kann jetzt, warte, ich kann es sagen. Ich habe jetzt die Axt, dann nachher den Bogen. Auf dem 3 habe ich jetzt einfach Alkohol und das 4 Medizin. Also ja, Ja, Keule noch auf dem 3. Etwas hat geknurrt. Wo ist er? Ich gehe schnell meine Tasche leer machen, bevor es mir da forttauben. Okay. Ja, also ich tue jetzt so schnell kurz so noch Fleisch, das ich kann grillieren kann. Das mache ich jetzt so schnell kurz. Dass ich sicher noch etwas zu biegen dabei habe. Ah nein, wenn du grillieren, ist so gerade Dings, hä? Scheiße. Ich muss es ja trocknen. Da steht schon wieder einer von der Hütte, ey. Unglaublich. Es nimmt einfach immer kein Ende. Schrei nicht so rum, Kollege, da unten. Ah, ist ja der Fall in. Einer. Aber die Frau ist noch da. Oh shit. Ich bretsche sie gleich durch die Türen durch. Ja, sie geht nicht kaputt. Guck den an. Ey. Aua! Ui. Der mag noch viel verleiden, für das, dass er da so hängt. Jetzt. Hast du vorhin da Knochen genommen? Nein. Nicht aufgelesen. Sind die für die verschwunden? Wahrscheinlich. So. Ja, also, wenn wir mal in die Höhle gehen. Ich würde sagen. Wir haben ja dort vorne eine. Jetzt leider keine Rüstung mehr, aber egal. Gehen wir mal gucken. Let's go. Let's go! Aber jetzt könnte es dann dunkel werden. Ah ja, dort unten haben wir eh kein Licht. Ich habe noch ein bisschen Sticks mit. Ah, da kommt schon wieder einer. Zwei. Drei. Oh, vier! Oh. Warte mal, vielleicht greifen sie uns nicht an. Also der mit. Ja, die greifen nicht, also sie hauen nicht ab, ich glaube, sie wollen uns angreifen. Rückzug. Oh, der ist ausgewichen! So Wichser! Ja, ist ein bisschen scheiße, wir können aber nichts gegen die machen jetzt gerade, weil die versperren uns wieder mal schön den Weg. Ich hau ab. Ja. Nein, der macht etwas noch. Ah, nein, sie greifen an. Damn it! Der schießt mit Feuer. Aua! Achtung, kommt noch die Alt. Schnell, besser schnell wieder zurück. Na Mann, das war wieder so klar gewesen, immer wenn wir woher säckeln. Ja. Oh, da bin ich. Was ist? Ja, jetzt muss ich verpissen. Ah, ich muss schnell kurz grillieren, bevor dass ich da kämpfe. Ja, aber wir sind ja relativ safe jetzt so innen eigentlich. Wir können uns eh nicht machen. Ja. Nein, Ah, ja, du. noch viel viel. Ja. Oh! Fuck, der kommt rauf! Eben, ja, also gesagt, ich kann raufgucken. Alter! Alter, wie lange geht das Fleisch? Ah, jetzt. Wie viele das der mal verleiden? Ich will jetzt etwas essen da. Oh, die alte steht oben. Oh. Das ist aber okay. Ups. Jetzt mal etwas da noch. So. So, einer ist down. Gut. Ja, keine Pfeile mehr. Geil. Nein, ich muss rüber. Der ist ein bisschen weiss, der andere dort. Ein bisschen bleich, hä? Mhm. Oh. Ist da auf der Mauer oben. Ah, jetzt der verpisst sich. Ah, jetzt bin ich ganz runtergefallen. Scheiße. Oh, der rührt etwas jetzt wieder. Oh. Der wird die anzünden. Die blöde Kuh, Mann. Achtung! Der andere schmeißt wieder. Was macht der für einen? Hä, der ist doch mit durch. Drück ihn ins Wasser, dann versauft er. Ich habe ihn. Drecksack. Jetzt habe ich ihn. So, okay, dann haben wir das auch. Die andere hast du, oder? Jo. Gut. Scheiße. Jetzt zünd ich nicht an. Nein, ja, wieder die Pfaue ausgelöst. Ich könnte eigentlich noch. Hä, wieso spawnen keine Köche? Köche, genau, Knochen mehr? Mama, sie tun. Ah, du hast sie genommen schon. Hier nicht, nein, aber die verschwinden auch relativ schnell. Okay. Ich brauche mehr, Ah, Regenbogen. Vögel. Jetzt ist er weg. Ja. Wie viel braucht man für eine? Ah, 5. Hä, so. Also ich habe 11 Pfeile, so wie es aussieht. Oder? 16 Pfeile habe ich jetzt. Da kommt der Vogel gerade. So, komm, komm, komm. Yes! So. Haben wir jetzt. Oh, die scheiß Falle, Mann. Dort hinten kommt schon wieder einer. Ah! Unglaublich. Ja, ich würde mal sagen, Ja, wir komm, tun. Komm! Ah ja, die Knochen spawnen Ah, hol einfach ab. hure schnell. Wenn wir nicht noch Rüstungen machen, wir haben innen haben wir ja noch recht viele Knochen. Wir können noch Rüstungen machen. Ah, shit, ja, da kannst du nicht rein. Ja, Rüstungen schnell machen. Schnell da aussen rum. Da innen liegt gerne noch Knochen. Wie geht das schon wieder? Knochen und das Tuch. Ah, ja. Scheiße. So. So, da machen wir da nochmal schnell ein paar. Ah, okay. So. Tragen, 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 tragen. Tragen. So, also jetzt habe ich noch halbe Rüstung. Ach, Knochen, das ist noch gut. Wenn wir ja, mögen wir ein bisschen etwas verlieren. Jetzt ist so die Frage, wie ich mein Leben wieder auffüllen kann. Weil mein Leben ist wieder halbes weg und Medikament möchte ich ehrlich gesagt nicht gerade nehmen. Das Feuer nochmal anzünden und dann mal da etwas drauflegen zum Bröteln. Ja, einfach jetzt mal alles drauflegen, scheißegal. Also ich habe 355 Blätter bei mir, Mann, ich bin ja... Ja, Du bist verdammt, ein Baum. ja, verdammter Laubhaufen auf dem Rücken. Ey. Ah, okay, wenn du vollen Hunger hast, tut sich das Leben auffüllen mit dem Essen, aber nur ganz wenig. Okay. So. Ja, wenn wir jetzt noch in dieser Folge in die Höhle gehen, in der nächsten Folge, wir sind jetzt bei einer Viertelstunde, sind wir jetzt. Ja, dann wird es auch eher die nächste. Also, dann tun wir noch eine Falle sonst schnell bauen, würde ich sagen, dass wir noch etwas gemacht haben und nicht nur einfach ein bisschen rumgelatscht sind. Dann gehen wir da mal schnell trainieren. Was haben wir da für Fallen bis jetzt gebaut? Sind dort scheiß Fallen? Ah, da. Was haben wir da? Steinschwungfalle. Das sieht noch spannend aus. Wieso ist die da Tun wir oben? uns vorbereiten für die Hölle. Ah, die müssen wir in, ah, die muss man in den Baum hineinsetzen, oder was? Ah, so. Okay. Der Stoff geht mir auch langsam aus. Sehr hure Kack Rüstung. Stoff, ja, Müssen wir Kriegst wieder auch- den Koffer jagen. Ja, Koffer müssten wir auftun. Aber wir sollten eben ein bisschen rumlatschen hier in der Gegend, weil es hat überall immer ein bisschen Zeug wieder, die wir können sammeln können, eben auch Stoff und so. Ja. Sag schnell, wie machst du nochmal Pfeile? Ein Stecken und fünf Federn. Brauchen mehr Federn. Ja, gehen wir in der nächsten Folge, es wird jetzt schon wieder dunkel. Schnell das Zeug bauen. Wie machst du schon wieder Brandpfeile? Alles, so einen Lumpen nehmen und Alkohol. Also Steck, Pfeile. Der Pfeil, nachher Alkohol und eine Lumpe. Okay, wo haben wir Alkohol? Ich hab kein Alkohol mehr. Was? Hä? Den habe ich doch für nichts gebraucht. Egal. Ich jage mir halt noch ein paar Vögel. Hallo Vogeli, Vogeli, Vogeli. Was mich noch komm, gerade komm, Wunder nimmt. Scheiße. Was mich noch Wunder nimmt, ist. Wo ist Da es komm. so? Wo sieht man da schon wieder, wie der Zustand ist von einem? Ah, da. So mühsam. Okay. Der Vogel verarscht mich. Schnell das Ah, Zeug sammeln. Ups. So, noch ein. Holy shit, ist das dunkel. Noch ein Stecken. Noch ein Stecken, noch ein Holzstamm. Das mache ich jetzt so schnell. Und dann brauchen wir noch Stein. Steine haben wir drinnen noch das ganze Lager voll. Ah, perfekt. Ja, noch fünf Stück brauchen wir, glaube ich. Ja. Ah, shit. Hallo? Es ist wieder so unglaublich dunkel. Und da irgendwie noch Hölle und Nachthelligkeit. Voll offen. So. Klatschen wir das noch rein und dann nachher würde ich sagen, wäre es mit dieser Folge. Dann haben wir die Falle gemacht. Rast. Dann probieren wir den Kontrast noch. Holy shit, wie das aussieht. Okay. Nicht mich wunder, wie man das kann wieder stellen, die Falle. Aber da würde ich mal sagen, gehen noch schlafen. Nachher grad, oder schnell in der Zwischendings. Wo bist du? Da im Haus hinein. Daheim. Ja, Ah, ja. also, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit der Folge von The Forest. Und ja, in der nächsten Folge gehen wir dann in die Höhle hinaus. Wir werden irgendwie wieder aufgehört. Alter, wie du aussiehst, ey. Oh, Du siehst aus, Alter, ey, wie das laufende Skelett. Ey. Ich muss das Holy Foto machen. shit, ey. Nein, schau mal Oh. ein bisschen rauf. Ja, Habe ich auch so eine Sido. Ja, du siehst eben aus wie der Sido, einfach, dass deine Haare einfach ja, durch den Kopf durchgehen. Aber egal, durch die Platte durchgehen, aber egal. Ja. Ja, wir haben es gehört, es kommen wieder mehr Leute. Ja, in der nächsten Folge gehen wir in die Höhle und dann würde ich mal sagen, was es war mit dieser Folge. Und ja, vergesst nicht, das Video liken, abonnieren und das Video teilen, würde uns natürlich freuen. Und dann sehen wir uns im nächsten Part wieder. Bis dahin wünschen wir euch ein schönes Tag und ciao! Tschüss.